So, gut, wir sind heute bei der Nathalie und beim Alex. Wir haben heute ein kleines, großes Pferd zu beschlagen. Gut, Citron ist wie alt bitte? 14. 14 Jahre alt, kriegt heute einen Komplettbeschlag, gibt gute Füße. Ja, fangen wir mal an. Oh, Citron, ohne Citron nicht drin, ja? Aufmachen. Oh, Hubi. Dinger, die abgerissen sind, das ist ja klar. Pam, pam. Reiß, das ist normal. Jo. Lass den Hut auf. Reiß, das ist normal. Jo. Vielleicht fehlt schon Eisen. Das ist das, was ich dir gegeben habe. Ja, das ist dann Ordnung. Juhu, Kleiner, komm mal her. Ja, Riesenkastanien, die tun wir auch gleich mal wegmalen. Gut, hier kann ich jetzt nicht so viel sprechen, aber ja, die Bilder reden für sich. Ah ja. Zieht rein. Zieht rein. Ja, ja. Nicht nur hier, musst du hier haben. Scheiße. Komm mal her. Komm mal her. Komm her. Schissding da. Hey, komm mal, nee, komm her. Hab dich verloren. Komm her. Okay. Das Gute ist, man kann die Hufe immer in meinen Huftag reintun. Aber das brauche ich nicht zu sagen. Guck mal hier. Das ist mal ein Ding. Nee, ich mach kein Kaltblüter, das mache ich nur wegen der Nathalie. Weil die mich sonst haut, hat sie gesagt. Na ja, cool. Ist alles easy. Die Nathalie. Wie lange bist du jetzt schon Kundschaft? 7 Jahre? 8, ich weiß nicht. Okay, siehst du, mit dem 9. Jahr. Seht Leute, ich muss den erst mit der Zange schneiden, den Strahl. Ich komme da mit dem Messer so gar nicht dran. In dem Fall könnten wir auch mal heiß aufbrennen. Aber in dem Fall, also ich habe ja keinen Ofen mehr dabei, aber in dem Fall wäre es jetzt nicht so schwierig. Hier würde nicht so viel passieren wie bei einem Pferd mit einem kleinen Hüfchen. Denke ich mal, hier könnten wir ein bisschen länger brennen. Genau. Mhm. Super. Ja, der hat nämlich riesen Kastanien, die müssen wir auch gleich mal abschneiden. Der hatte die sogar so mal dick gehabt, so dick, dass da unten sich entzündet hatte im Fesselkopf. Hat mir Istolan Zugsalbe drauf gemacht und dann war die irgendwann weg, meines Erachtens. Zugsalbe, Istolan ist immer gut, weißt du was. Für einen Mensch und für ein Pferd. Oi, sauber. Oi, ja. Jo. So. Lass den wieder das Hut auf. Mit so Glatze. Lass den wieder das Cool. Den jetzt ohne Sattel hier runterdrücken. Ui. Die ganz unten. Meine Frau hat. Ui, großer. Hä? Jo. Alter. Okay. Jo. Jo. Die geile selbst mal, mein Junge. Ich nicht mal selbst. Yes. Gut. Ja. Nummer 1, Kerle. Naja, geht ja nicht anders. Wenn ich den hier auf frisch ausgeschnitten da drauf stelle, bleibt er nicht stehen. Gut. Hallo, nein, nicht. Ich bin kein Spielzeug. Her damit. Bin, Oh, Alter. Hui. Oh, Huf. Ja. Nicht drin. Und zieh den nicht drin. Jo.
Okay. Okay. Das kann ich sagen. Wir arbeiten also Fuß. Gut, Dankeschön. Oh, ja, ist alles gut, können wir machen, alles gut. Ja, schön. Klein, aber fein. Gell? Jo, jo, jo. Das ist doch alles. Pferdewurst. Ich muss. Bin ich von daheim gewohnt. Ich sag einfach ja und dann mach ich's auch. Egal was. Ja. Hier vorne den Spalt hat er wahrscheinlich wegen Belastung. Das Pferd war früher, glaube ich, war der eine Kutsche auch, gell? Ja. Genau, da hat er vielleicht hier und da in der Schulter ein bisschen defekt, deshalb ist das so ein Belastungsriss, keine Ahnung, oder vom alten Hufgeschwür, das kann aus sein. Aber Fakt ist, ja, den tun wir jetzt gleich wieder hohlegen. Von unten habe ich ihn schon hohlgelegt. Ja, mal gucken, das Wetter begünstigt das natürlich auch. Scheiß trocken, scheiß nass, ganze Zeit wechseln. Genau. Ich kann ihn auch nicht ohne Kappen beschlagen, dass das hier ein bisschen mehr Platz hat, geht nicht. Das hält nicht, dann weg. Weißt du, deshalb müssen wir halt damit klarkommen. Ja. Ja. Ist das jetzt quasi von da unten Das ist, gegangen? nee, das hier, das ist die weiße Linie, der Hufbeinträger. Das ist die weiße Linie. Und genau, und darunter ist wieder ein Weichhorn, hinter ist die Hornkapsel, Schutz, dann ist die weiße Linie, wo du reinnagelst, das, was du siehst. Das ist ein Weichhorn, ganz normal, weiße Linie. Hat eine andere Struktur wie das Außer, weißt du, das hier. Da ist ein Harthorn und hinter das, wo du rein ist ein Weichhorn. Und das Innere ist wieder ein, das Innere ist, und das Innere ist wieder ein, das ist doch gut, wenn die, genau, jetzt musst du, ja genau, ach, du hast ihn nicht gekauft. Okay, Ich hab den gecovert. die Hufschuhe hast du die nicht gekauft, gut. Alles klar, hätte ich schon sagen können, ob die schwer benutzen oder nicht, weil Hufschuhe beim Kaltbruder kannst du ganz schnell die Tonne kloppen. Die sind nicht alles sportlich wie ich. Die sind nicht alles sportlich wie ich. Ich habe mal 2 davon gesehen, Leute. Also, ja, hier sind Kastanien. Nummer 1. Gut. Ja, solchen Pferdchen wächst der Kastanien noch viel mehr. Dann splitten die sich, sind auf einmal 5 Kastanien anstatt eine. Kann alles sein. Das haben meistens Behangpferde, aber auch Isländer können das haben. Auch Haflinger, dies, das. Aber er sagt immer, dass das früher das Pferd hatte früher 5 Finger und ist dann auf einen gegangen. Man sagt, das sind halt die Überreste vom 5 Finger, von der 5-Finger-Hand vom Pferd. Was halt nur logisch ist. Aber bestätigt ist nichts. Genau. So, komm her, Digga. Komm her, jo. Ja, du kleiner Schissi. Onkel Jönni, hä? Schmieri. Schmieri. Mutti. Yeah. Ja. Nix geht. Nee. Nein. Ja. Uff, uff.
Ist das ein Pecheron oder ist das ein anderes Art von Kaltblut? Das ist ein richtiger Pecheron. Okay, also Citron ist ein richtiger Pecheron. Gut. Da wollen wir mal gucken. Ja, Fuß. Fußi. So. Oh, ja. Pech gehabt. Scheiße. Okay. Ja, voll drauf hier. Gut. So, jetzt ist voll. Ist nicht schlimm, ich komme morgen nach der Arbeit vorbei und dann mache ich. Und dann gucke ich mir erstmal an. Genau. Ja, la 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 la. Hör auf damit! So. Das Kastanien am Auge. Ja, ein paar habe ich schon gemacht, aber nicht alle. Nicht alle. Okay. Ist 5 kleine Kastanien, sind wahrscheinlich hier. Ja, könnt leider nicht gucken. Ja, gut, hier. Da sind sie. Ungeziefer. Ey Karl, wie heißt denn das Pferd da oben? Wie ist das denn? Wie heißt der? Der hier? Ja, Dicker. Dicker. Ist das der Dicke? Ich dachte, das wäre der Zitrön. Ist das nicht der Zitrön? Nee, das ist der Dicke. Das ist der Dicke. Gut. Sagt man doch nicht. Der hat nur schwere Knochen. Sehr schön. Kerle, bist du ein großer Junge auf dem... Ach du ja. Ich kann auch stehen. Hör ja auf. Merkt er dich überhaupt so? Wir haben es geschafft. Wieder mal. Zitrön, ja. Ja, ich glaube 20:15 Uhr. Fertig. Letzter Termin.